Die britische Schauspielerin Helen McCrory ist tot. Sie starb im Alter von 52 Jahren in London an einer Krebserkrankung. Ihr Ehemann, der Schauspieler Damien Lewis, schrieb auf Twitter, Helen starb, wie sie lebte, furchtlos. McCrory wurde 1968 in London geboren. Den deutschsprachigen Zuschauern war sie vor allem aus den Harry Potter-Filmen bekannt. Darin spielte sie Narcissa Malfoy, die Mutter des Harry Potter-Rivalen Draco Malfoy.